den ersten Blick dachte ich, ein weiteres Set in der Old West Reihe von Lumibrix. Während dem Bau hat mich dieses Set richtig überrascht. Schauen wir es uns an. Hallo und willkommen auf meinem filmplastischen Kanal. Ich bin der Damir und heute habe ich euch wieder ein Set von Lumibrix mitgebracht, von der Old West Reihe, den Carpentry Workshop. Ich hoffe, man spricht das so aus. Ich würde halt sagen, eine Schreinerei im Alten Westen. Das hat die Setnummer 14015 mit 1832 Teilen. Und man kann hier gleich sehen, das kann man viele Sachen damit rumspielen. Die Box wie immer von Lumibrix. Im Hintergrund sieht man ein paar ältere Sets von der Western-Reihe. Das ist, glaube ich, der General Store und das ist der Blacksmith. Ja, an der Seite sehen wir hier diese Windmühle. Hier Spinning Windmill. Und das war's. Diesmal nicht mal hinten ein paar Bilderchen. Aber schöne Airplane-Box. Dann kommen wir gleich zu den Bauanleitungen. Wir haben 2 Stück. Lumibrix macht sehr detaillierte Bauanleitungen. Hier sieht man auch gleich am Anfang quasi alles, was im Set ist, mal erklärt. Zwar auf Englisch, ja, man kann sich entweder übersetzen oder man kann das Englische relativ gut. Hier hat man auch so ein Bild aus so Old West Häuserreihe und hier haben auch alle Figuren quasi einen Namen und was die da tun. Finde ich cool. Und schon startet dann der Bau, wie immer. Elektroüberprüfung und alles, dann zeigt es hier, Buch 1 ist von 1 bis 4 und das Buch 2 von 5 bis 11. Hier bauen wir die Minifiguren zusammen. Alles schön groß dargestellt, also da sparen sie echt nicht an Papier. Hier kann man auch gleich sehen, bisschen Farbkodierung ist im Set. Hier ein paar Farbkodierungen und das Gelbe und Rote hat im Fundament. Das wird alles überbaut. Bei dem Gelb mit diesen 10 finde ich es gar nicht schlimm. Das Rot wäre vielleicht die größte Farbkodierung. Ob das jetzt eine Hilfe war, kann ich euch echt nicht sagen. Ich hätte es auch ohne geschafft. Jo, was ich euch gleich zeigen will in der Bauanleitung, das war in der zweiten, was ich toll fand, als man den Baum gebaut hat, wie sie das da am Ende dargestellt haben. Das hat mir tatsächlich den Bau erleichtert, weil dieses Baumzeug, Grünzeug, wenn ich baue, das fällt mir immer schwer herauszusehen, wo was hingehört. Und hier wurde es echt super gut dargestellt. Die Bauanleitungen haben insgesamt 364 Seiten, 592 Bauschritte, was 3,09 Teile pro Bauschritt macht und 166,55 Teile pro Bauabschnitt. Wie wir schon gesehen haben, das Set hat 11 Bauabschnitte. Kommen wir dann zu den Maßen vom Set. So wie es da steht, hat das Set eine Breite von 33 cm, eine Höhe hier gemessen, muss ich ein bisschen, also hier oben gemessen von 31 cm und eine Tiefe. Ich habe das jetzt so dargestellt, wie es quasi am Ende gebaut wird, aber das kann man ja wegnehmen. Also ich würde sagen von 27 bis 33 cm, so wäre es halt 27 und wenn man das halt noch so drauf tut, wie auf den Produktbildern, dann wären wir bei 30 cm oder so. Und dann kommen wir schon zu dem Preis. Das Set kriegt man auf der Lumibrix Webseite für 110 Euro. Es hat ein Gewicht von 1637 Gramm.
Also würde es einen Teilepreis von 6 Cent machen und einen 100 Gramm Preis von 6,72 Euro. Wo ich das Video aufnehme, habe ich jetzt keine Rabatte gesehen, aber bei Lumibrix kann man immer Rabatte erwarten. Und schon der UVP-Preis von 6 Cent pro Teil, inklusive Minifiguren, Beleuchtung, alles, finde ich super gut. Dann hat dieses Set 4 Minifiguren, die werde ich euch jetzt einblenden. Und die erste und die dritte Figur hat Wendegesichter. Und wie man schon in der Bauanleitung gesehen hat, haben sie alle eine Geschichte, wer für was zuständig ist. Sind schöne Minifiguren, keine bedruckten Beine, Oberkörper sind beidseitig bedruckt, schöne Prints und die Frau hat halt ein Rockteil an. Ich mag die Lumi-Figuren, ich freue mich immer, wenn welche dabei sind. Dann hat das Set noch 73 bedruckte Teile und ich zeige euch auch gleich mal die Ersatzteile, weil da ist noch ein bedrucktes Teil auch als Ersatzteil. Diese, glaube ich, hatten wir 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 16 Mal, also 17 Mal. Und hier seht ihr auch, es ist einiges an Ersatzteilen übrig. Wie immer kriegt man halt eine Pizette, einen Schraubenzieher, ein USB-Kabel noch und Teiletrenner. Wir haben sogar hier ein paar Werkzeug übrig in schwarz, cool. Und dann wären das noch die Ersatzteile. Ich habe letztens das Van Gogh Set gebaut von Lumibrix. Da waren noch mehr Ersatzteile übrig. Das ist jetzt, keine Ahnung, ob das jetzt die neue Strategie ist, um Probleme mit Ersatzteilen zu klären, obwohl ich hatte auch nie großartig Probleme mit Fehlteilen oder so. Aber mein, passiert ja wahrscheinlich immer wieder. Dann, die Bauzeit von dem Set betrug 4 Stunden 30 Minuten. Und da wir schon bei der Bauzeit sind, kommen wir zum Speedbuild. Danach zeige ich euch die Beleuchtung und nehmen wir das Set auseinander und zeigen ein paar Funktionen. Viel Spaß!
Ich hoffe, das Speedbild hat euch gefallen. Machen wir jetzt hier mal die Beleuchtung an. Und dann macht man, die Minifigur stört, tun wir sie hier hin. Einmal hat man hier unten einen Schalter. So. Und hier, also das Dach kann man auch besser machen. So, dann ist nicht der Spalt so groß. Aber das kann man so aufmachen. Und diese Batteriebox wurde nur hier reingelegt. Weil wenn man sie annoppen würde, müsste man sie umdrehen und dann wäre der Schalter auf der anderen Seite. Finde ich daher sehr gut, dass sie es so geklärt haben. Und jetzt ist dem Vogel was abgefallen. So, wieder reparieren. So, machen wir dann mein Licht aus und man kann sehen, wie schön beleuchtet es ist. Guck, wie der Schatten schön geworfen wird von diesen Fenstern. Cool. Also hinten ist natürlich nichts jetzt großartig beleuchtet, außer dieser Strahler hier, der kommt. Vielleicht soll er hier quasi die Windmühle eher so beleuchten. Da kann man das, ja, super. Man kann das wahrscheinlich einstellen, wenn man es nicht gleich alles kaputt macht. Das ist ja cool an den Klemmbausteinen. Man kann es ja machen, wie man will. Ja, jetzt ist vielleicht ein bisschen besser die Windmühle beleuchtet. Und ja, hier ein Rundherumgang. Schöne Beleuchtung. Machen wir jetzt mein Licht wieder an und dann nehmen wir das Set ein bisschen auseinander. Gehen wir der Reihe nach. Wir haben so ein Sargwagen. Das ist ein kleiner Sarg, den kann man auch nicht öffnen. Das ist halt nur so, damit der hin und her geschoben werden kann. Ist ein kleiner Sidebild im letzten Bauabschnitt. Dann haben wir das hier. Machen wir das bis so. Und wir haben dieses Teil hier. Ja, ich weiß nicht genau, wie man das nennt, aber das ist, glaube ich, dafür da, damit man jemanden aufhängen kann. Bisschen gruselig. Kann man sicher auch machen. Hier. Warum? Also, ich habe das jetzt so interpretiert. Laut der Bauanleitung steht das hier und das baut man. Und man sieht halt auch in der Bauanleitung am Anfang, also, was soll ich dazu sagen? Ist jetzt nicht so kindergerecht, oder? Dann haben wir hier einen Sarg, den kann man auch öffnen. Schöner Print vorne und man kann auch eine Minifigur reintun. Ja, kann man auch schön zumachen. Ja, geht. Und dann kann man auch wieder aufwachen. Deswegen hat sie auch vielleicht dieses komische Wendegesicht. Einmal tot, einmal wieder auferstanden. Jo, auch wird ganz am Ende gebaut. Also im letzten Bauabschnitt. Die Windmühle, die kann man so bewegen und drehen. Nur dreht sich das hintere Teil mit. Ob das da eine bessere Lösung gäbe, ich würde es noch besser finden, dass das so steht und dass ich drehen kann. Andeutung oder nicht, auf jeden Fall, ja. Ich finde es cool, dass sie dabei ist, sieht super cool aus. Und halt auch die ganze Konstruktion von der Windmühle, die finde ich schon sehr cool, wie es gebaut ist und hier und das Wasser dann quasi und hier diese Fasskonstruktion. Was man gleich hier sehen kann, bei den Balljoints, da haben wir ein bisschen Farbabweichung, bei diesen Balljoints, Clips. Das ist eine ganz andere Farbe, würde ich sagen. Sonst ein bisschen Farbabweichung minimal. In der Kamera sieht es fast deutlich aus, aber ich glaube, das ist eher der Schatten. So live nicht. Das ist tatsächlich die einzigen Farbabweichungen, die ich gesehen habe. Ja, ich kann damit leben. Haben ja alle Hersteller ein bisschen. Und gehen wir dann weiter. Und dann haben wir dieses Teil hier. Das kann man runternehmen. So, das ist hier an 2 Pins und hier noch befestigt. So sieht es von hinten aus.
Oben haben wir ein Brickbuild-Tier. Und hier schöne Prints oben. Alles bedruckte Teile, sind ja auch deswegen so viele. Oh, hier habe ich es wohl verkehrt rum reingetan. Egal. Die Tür ist auch bedruckt und diese Säulen, die sind auch bedruckt. Das hat mich dann wieder super überrascht beim Bau. Der Baum, wie gesagt, ist jetzt nicht so großartige Bautechnik, aber zumindest wurde es gut dargestellt, dass ich mich nicht gequält habe. Einschusslöcher. Hier haben wir ein, ja, Grabstein. Fehlt da eine 1 am Anfang? Da steht 838 bis 1883. Hä? Ich glaube, das sollte 1838 sein. Egal. Das ist extra beleuchtet. Da haben wir ja gesehen, haben wir ja hier die Batteriebox oder die kleine Knopfzellenbatteriebox. Und das kann man dann wegtun und dann kann man hier schön reinschauen. Man kann auch dieses Dach hier so öffnen. Coole Konstruktion. Da kann man ja die Batteriebox sehen. Und dann sieht man hier auch einen Ventilator, die Lampe. Man kann hier diese Tür aufmachen. Und auch diese Tür. Da sieht man hier eine Mistgabel, wieder schöner Print, eine Pistole, eine größere Waffe. Und das sieht ja, das ist so komisch konstruiert. Zeigen wir jetzt gleich warum. Vielleicht hier von oben am besten. Wenn man diesen, wenn man diesen Stuhl dreht, dann geht hier die Tür auf. Ja, sieht man es? Man kann es auch von dieser Seite zeigen vielleicht. So, wofür das jetzt genau dienen soll, ob die sich da verstecken sollen, wenn jemand kommt, dass sie weglaufen können, weiß ich nicht. Die Bautechnik ist relativ einfach, kleine Technikfunktion, hat aber sehr viel Spaß gemacht. Dann sehen wir hier hinten an der Wand noch ein bisschen Werkzeug, eine Uhr, hier ist schöner Print, Werkzeugkasten, Werkzeugbank, Hölzer, Schlüssel, alles was es halt braucht. Und der kleine Ventilator. Dann im Nebengebäude ich nehme auch das hier weg, braucht man alles nicht mehr. Da ist halt auch hier zum Bretterschneiden, auch Werkzeug an der Wand, hier auch Besen und eine Flasche, da unterm Tisch ist ein Hammer. Alles, was man sich vorstellen kann in so einer Werkstatt. Und dann kommt quasi ein super Feature, was mir sehr gefallen hat. Wir haben ja hier diese Kette. Wenn man die zieht, geht das Tor auf. Man kann es hier auch annoppen und man kann dann auch dort reinschauen. Und die Konstruktion, die war ein bisschen frickelig. Na, das ist auch, hat nicht vom ersten Mal geklappt. Aber es geht. Und ja, macht aber sehr viel Spaß, wie das gebaut ist. So wie das smooth hochgeht. Sehr cool. Ja, das wäre dann eigentlich das Haus. Schauen wir nochmal, ob ich etwas sehe. Ja, die Dachkonstruktion finde ich sehr gut gemacht. Nur habe ich das hier jetzt, ja, das habe ich jetzt abgetrennt. Deswegen ist es so. So. Ja, und dann ist es auch richtig cool mit nur ganz kleinem Spalt. So, was können wir zu dem Set sagen? Der Bauspaß war riesig, weil es so viele Details hat und Überraschungen, die man nicht erwartet hat. Sind auch ein paar so gruselige Teile dabei. Keine Ahnung, ob euch das gefällt. Ich finde es halt mehr lustig. Auch so ein Sarg. Toll. Ja, für Display definitiv gedacht. Kein Kinderspielzeug. Ich weiß jetzt auch nicht, wenn man es dann aufbaut, ob man es den Kindern geben möchte und dann fragen, ja, was ist denn das hier, tote Menschen? Ah. Weiß ich nicht. Auf jeden Fall
Das Brickbuild hier finde ich auch super geil. Die ganzen Prints, hier auch das Ganze an der Wand, das sind ja alles bedruckte Teile. Dass man es so auf so viele Seiten aufmachen kann. Ich finde das Set sehr gut für diesen Preis sowieso. Es erweitert die Western-Reihe sehr gut. Irgendwo hatte ich eine Verfärbung auf einer Fliese. Ja, da sieht man es. Das war, glaube ich, das Einzige, wo ich jetzt sagen kann, dass es jetzt auch nicht gut war neben den Farbabweichungen. Das war wohl, ja, einer der letzten Steine oder der ersten, habe ich gehört, in der Produktion, wenn sie die Farben wechseln. Ja, da hatte ich wohl Pech gehabt bisschen. Aber sonst super Teile, hat sich super gut gebaut. Gar keine Probleme, keine Fehlteile, sogar sehr viele Ersatzteile. Schreibt mir in die Kommentare, wie findet ihr das Set? Findet ihr das ja zu gruselig, passt jetzt nicht rein, soll ja auch kindergerecht sein? Oder sagt ihr, nö, das taugt mir total. Haut rein in die Tasten. Sonst kann ich nur noch sagen, danke fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Bis zum nächsten Mal.